Zeug muss ich ja nicht lesen. Wir gehen ja nicht Nein, die nein, Geschichte nein. nach. Nein. Eben, die Geschichte geht ja uns momentan am allerwertesten vorbei. Im Skara kannst du nicht Geschichte lesen. Das ist viel zu brisant. Hey, was hat's denn da für Räder? Was machen denn die? Die fahren ja einfach in Zeug um. Hallo? Ja, darum sind Das sie wäre auch könnte interessant sein für dort Schild. Für Game Rocker. Was, welches Das ist ein Schild? Bus. Gehst du den Bus nicht? Oh, ja, den müssen wir töten. Ja, also ab mit dem. Los, machen die fertig. Komm da einer, mach die fertig. So, rostige Bunthaube nehme ich gerade. Ich habe es gerade zweimal sogar. Ah, aber das Zeug brauche ich eigentlich alles nicht. Ah, gut, ist vielleicht einfach noch ein bisschen mehr wert. Tut die da für dich vielleicht? Ja, machen wir das so. Ich brauche vor allem irgendeine Einhandwaffe. Ich finde, das Zweihand-Ding gedöns ist mega langsam. Also ich habe aber ja recht eine geile Einhandwaffe. Sogar zwei. Dann kann ich beide zuschlagen. Eine ist links und eine ist rechts. Den müssen wir jetzt töten, den müssen wir töten. Da der Fang. Oh, aua! Und wir sollten jetzt hier schnell raus, weil das brennt mich ja. Merke ich gerade. Wo ist er jetzt wieder? Da der Captain. Gang weg. Mach dich tot. Oh, komm raus, komm raus, komm raus. Ui, ui. Letzten Augenblick noch. Boah. Wo ist er jetzt? Haben wir ihn gekillt? Ah ja. Kettenpanzertunika nehme ich. Kein Platz. Ey, ich muss schnell ein Warte, ich nehme bisschen. das mit. Ich nehme das mit. Sehr, sehr gut, danke. Stachelbündel, was ist das? Keine Ahnung. Hut. Ein Hut? Aha, ich kann auch wollte ich. Nein, ein Hut wollte ich nicht. Also, gehen wir weiter. Du bist schon weiter, ja, ich sehe es. Unter das untere Gefängnis. Jetzt gehen wir noch in den Knast. Jetzt geht da ein bisschen weiter und der Supporter, dann können wir heim. Ja, irgendwo müsste der Supporter sein. Da oben. Ah, Nein. da vorne. Da, ich habe ihn. Ja. Yay! Müssen wir schnell in die Stadt oder haben wir weiter? Ja, also mein Inventar ist relativ voll, aber Also, in die Stadt. In die Stadt. Ist das das Löwenauges Wacht, gell? Genau. Da haben wir noch Zeug abgegeben. Der nur verwirrt meint, wir bräuchten noch ein oder zwei Lastesel. Und das stimmt. Das stimmt, das bräuchten wir tatsächlich. So ein Buff-Bot wäre noch cool. Einer, wo es nur Buffs gibt die ganze Zeit. Genau. Das Zeug kann ich eigentlich alles verkaufen, oder? Ja, ich brauche zwar kein Schild. Bei wem kann ich das verkaufen? Bei der Nessa? Muss ich mit der... Ah, mit der muss ich reden, hä? Nein. Ah, doch. Mana-Multiplikator. Okay, gehen wir den. Ist gut. Gegenstände verkaufen. Mit Shift? Nein, mit Control? Nein. Halt. Was ist es? Ja, mit Control. Nachher mit dem Ding noch reden, mit dem lieben Tarklight. Wo ist er? Ah, da oben. Okay. Tötet Brutus! The tale of Brutus was Den Brutus müssen wir schon wieder töten. Hat der nicht schon mal jemanden getötet? Habe ich noch etwas zum Verkaufen? Nein. Muss ich etwas kaufen? Nicht unbedingt, oder? Nein. Hat irgendein neues Skill hat er wahrscheinlich noch bekommen, da bei Nessa. Kontrolle ist nicht Shift. Warte, das brauche ich. Da wollte ich noch irgendjemand hin tun. Wo ich. Ein rotes haben. Zum Beispiel da. Finde ich eigentlich noch praktisch. Sehr schön. Gut, ah, jetzt kann ich da noch mein Zeug leveln, ja. Machen wir. Hey Judy, ich habe schon lange nichts mehr von dir gehört. Was ist denn los? Judy sagt gar nichts mehr. Mal. Kennst du das, wenn wir aber Push to Talk nicht drücken? Nee. Aha. Ja, das kenne ich. Ich muss sogar überlegen, wenn ich meine Kristalle neu ordne. Ja, da habe ich jetzt nicht so viel Zeit damit verbracht. Ah, muss ich mit der Navali auch noch reden? Farewell. Habe Nein, ich kannst du, schon, aber das ist nicht so wichtig. ja. Habe ich jetzt. Okay. Warte, ich gebe noch mal schnell Zeug. Was muss ich noch haben? Ah, ich habe ja da noch Fertigkeitspunkte, die Quest abgeschlossen. Ja, okay, ist gut. Fertigkeitspunkte, ich muss die noch schnell vergeben. Merde, Merde. Wie ist das gegangen? Wo bin ich gsi? Ich bin irgendwo da gsi, genau. Und von daher muss ich da hinkommen. Hä? 2 Punkte übrig. Wie viel brauche ich denn für das? Du musst aber noch auf Zu- Play drücken. Okay. So. Sieht's etwa so aus? Ja. Und wenn ich dann da bin, gehe ich da über oder da durch. Alright. Ja, Punkte anwenden. Komm, ist gut. Wie komme ich jetzt da wieder aus dem Bild raus? Da? Wo sind ihr? Wo sind ihr? Wo sind ihr? Warte ganz kurz. Kannst du noch mal in deine Kiste tun? Ich weiß nicht, ob du da Ja, etwas- aber nein, ich brauche einen Stab, nicht einen Zauberstab. Aber dreimal blau wäre mega geil. Also nimm ihn mal rein, vielleicht kannst du ihn brauchen. Ah, ich Ja, merke gerade, kleine ich sollte Kiste. vielleicht so oder so schnell mich zu euch überporten. Es ist jetzt gerade blöd, meine Kristalle irgendwie sinnvoll reinzubringen. Und die Frage ist halt, ob jetzt nur verwirrt auch noch will rein porten. Also, eben. Sagst einfach, wenn du drin bist im Spiel, dann lad dich in unsere Gruppe ein, dann kannst du mit uns mitfetzen. Und falls du sogar willst mit schwätzen, du kennst den Discord. Oh, wir sind übrigens im falschen Kanal. Einfach, dass ich euch das auch noch gesagt habe. Aber vielleicht merkt man gar keinen Unterschied. Also ich bin parat. Ich auch. Hast du auch zweimal Travel to the Prison, Travel to the Prisoner's Gate? Ja. So ungefähr. Einfach auf Deutsch. Nein, Download war fehlgeschlagen gewesen. Und nochmal 80 Stunden Download ist mir dann zu doof gewesen. Okay. Krass. Und wieso sieht man meinen Chat wieder einmal nicht? Das ist unglaublich. Schutler has joined, oder wie? Weil ich sie nicht angezeigt habe. Jetzt sieht man sie. Nice. Okay. Gut, was, wo sind die? Sind die schon gegangen? Mhm. Du hast gesagt, das ist parat. Ja, einfach nicht so schnell wie dir. Wie ihr. Sind die denn jetzt durch das Portal durch, oder? Nein, Süd. Sag mal, machst du das blöde Giftzeug? Ja, ich mach das blöde Giftzeug. Ja. Süd? Also wo Süd? Da Süd, wo ich jetzt alles am Ja, aber das ist schon gut. Ja, mach dir mal alles fertig und such dir dort durch. Aber stirb nicht. Ich sterbe nie. Heute nicht. Heute nicht. Tresor 3. Halt, das sind die ja sicher nicht. Was ist Map? Wir brauchen das Labyrinth, der erste Labyrinth-Ding ist doch da gewesen, oder nicht? Wir sind gar nicht da. Nein, wir sind richtig im Norden. Kommst du zu uns oder sollen wir zu dir kommen? Ja, ich bin glaub tot. Weil ich jetzt da irgendwie nebenbei etwas gemacht habe. Ich hab's nicht verstanden. Hure Siech! Ich bin voll abgelenkt gewesen. Also es hat im Folge recht viele Mobs. Hey Mensch! Ah, scheisse, jetzt haben wir das schon wieder gegangen. Wieso? Wo hast du gesehen? Wieso komme ich nicht zu euch? Jungs, ich finde dich wieder einmal nicht. Du musst richtig rauf, rauf, rauf. Ufe, ufe. Also wenn das für dich ufe ist. Rechts, rechts. Ufe, ufe. Du bist dort links, links. Und du bist Ja, bei da uns. liegt einiges am Boden. Ich habe ja tatsächlich gefunden. Oh, da Danke durch, da schön. durch, da durch. Ja. Ah, jetzt gehen wir zum ersten Labyrinth. Das wird lustig. Ich freue mich schon. Oh, ein Boss. Machen doch den fertig. Ist nicht so schwierig. Jawohl, der Sorb ist extrem. Das Juwelen-Sphäre, oder wie hat das geheißen? Ein Ziegenhorn, was ist denn das? Ein Horn von einer Ziege. Eine Handwaffe. So. Also jetzt hier schalten wir das erste. Wir brauchen sechs von diesen Prüfungen, die wir jetzt da eine machen. Oh nein. Warte, ich könnte da warten, ich mach's schnell. Ich könnte da warten. Nein, ich komme mit, hey, hallo. Ich will doch dir das nicht alles alleine machen. Ist schon gut, kannst du wieder zurück. Was? Autsch! Hey, wieso verreck ich jetzt da? Autsch! Immer so Grund ist der schon Zeug gestorben. Heiltränke nehmen. Oh, da hat's viele Mobs, Achtung! Ich bin tot! Ja. Ich warte auf euch. Wie kann man denen irgendwie vorbeugen? Sieht man, wenn die wo kommen? Ja, es ist immer, sie kommen rauf und es ist immer so ein Schachbrettmuster. Bis sie dort herkommen. Oder bist du schon durch, Peter? Müssen beide herkommen. Und jetzt das anklicken da. Besteht die Aszendenzprüfung? Ah. Und jetzt seht ihr, hier gibt es sechs von diesen Dingen, von diesen Grünen, damit wir ins erste Labi können. Sechs von diesen Grünen, ich sehe nichts. Du hast jetzt eins von denen freigeschaltet, ich weiß nicht welches. Das Labyrinth des Herrschers. Besteht die Aszendenzprüfung, ja? Und wenn du da die Wand anklickst. Die da vor mir. Prüfungstafel, ja, Genau, und dann muss eins von denen grün sein, von diesen Punkten. Ist es. Ah, okay. Gut. Muss man bis pro Charakter nur eines machen, Judy. Sorry, hättest gar nicht müssen dahinter kommen. Aha. Also Und nicht jetzt müssen wir pro wieder Charakter, sondern pro Account. Pro Account, ja. Entschuldigung. Und jetzt das Port nehmen und wieder vorne. Aha, Das Portal, ja. Und wieder führen. Wo ist führen? Da, beim Schüttler. Weiß auch nicht, wo er jetzt noch ist. Rechts. Rechts runter. Hey, macht die Karten auf mit Tab, dann sieht man es verdammt gut. Ja, Nein, aber das eben, nein, nervt. das nicht. Das nervt nicht, das Bild ganz voll ist damit. Also ich weiss nicht, wo ihr sind. Der Ja, doch schon wieder verloren! Drück Tab und Am. du siehst es. Nein, ah, mal dort oben, okay. Die sind mega weit durch. Da geht's weiter. Da. Nein. Ja, da. Zum Upper Prison. Okay. Vielleicht wäre es noch schlau, wenn ich Ding auf das wir nicht vergessen. Hast du gleich auch etwas vergessen? Nein. Dann geht's ja irgendwann nicht mehr weiter, oder? Okay. Ja, die wesentlichen Sachen vergessen wir eh nicht. Hey, hab ich den nicht gekillt? Willst du mich verarschen? Haut den mal ab da! Diabolist! Nichts ist. Upper Prison, Upper Prison, Upper Prison. Willst du mich anficken? Ja. Wir sind den falschen Weg, glaub ich. Weiß Tut die nicht, ob ich nicht? dazu sind. Weiß nicht. Ah. Also das Kara ist nicht da. Nein, ja, aber ich bin am Schauen. Lauf nur. Das ist sicher nicht. Da steht ja nur Also blöd rum. Maps sind immer random generiert. Es ist nie der gleiche Weg. Auf jeden Fall sind wir jetzt bei dir. Ja, der sucht weiter, komm mal gut. Dead, Mann. Schon. Hab ich den jetzt noch nicht gekillt? Okay, der Exit Upper Prison sind wir. Okay, irgendwo müssen wir einen Exit finden. Wo der ist schon nicht, ja. Finden wir den? Und das hast du müssen anschauen. Es hat da wieder so ein komisches Teil. Ja, das können wir dann nehmen. Der kommt. Und dann, Ja, los. Dann einfach rein und dann einfach mal Einfach alles, fetzen. da irgendwie geht. Immer Richtung Norden. Hauptrichtung Norden. Sie werden stärker, hä? Findest du? Ich finde nicht. Ich schon. Gut, ich kann einfach reinschlagen da wie nichts, mir macht es gar nichts. Ich bin unverwundbar. Oh, der Seven könnte ich noch mitnehmen, der hat etwas raus. Bist du mich jetzt da am Heilen gewesen? Achtung, zurück, zurück, zurück. Schnell, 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 schnell. Kommen wir nicht ganz raus, wie wir gut, okay. Jetzt droppt's, da, ein Amulett und Ein Scherben. gut. Ja. Da ist einmal der nicht, hä? Da ist fertig, ja. Süden. Ne, schon nicht, zurück. Ja. Wow, wo müssen wir denn da durch? Da. Da könnte es durchgehen, ne? Ja. Super geile Map. Hat gut gemacht. So, Level Design, wo man so klepfen. Ah nein, es ist ja random. So ist es auch nimmst du. Also wenn ihr zu wenig könnt im Fall brauchen, Roll of Identification, so viel wie ihr wollt. Ein Kollege von mir hat uns mega viel in der Truhe rein da, wenn es ein Problem wäre. Okay. Und einfach immer brauchen, nicht gibt es. Irgend alles, was irgendwie mit Gift in Zusammenhang steht, interessiert mich. Nicht? Interessiert mich. Und alles, Ah, was mit Feuer im Zusammenhang steht, interessiert der Game Rocker und alles, was mit ja, keine Ahnung was im Zusammenhang steht, interessiert Der Judy. der Judy. Aha. Ich weiß nicht, ob er es selber weiss. Da geht's wieder weiter, hä? Ja, warte mal. Ah, Judy kann zu uns porten. Kannst du einfach zu mir kommen. So, hey, Wollenschuhe. Hey, ich hab mega scheiß Zeug an. Ich nicht. Nicht? Ich hab da schon noch kurz 1 Weichwert 27. Also langsam aber sicher sollte man die weißen Items können austauschen, wenn es irgendwie geht. Also ich hab fast. Aha, mal halt. Ich hab da noch so Gürtel oder so Zeugs, die man könnte, hä? Oh, aber der ist gut, wenn ich da habe. Also den lassen wir. Was habe ich da für einen Ring? Oh! 27, ja, ist genau gleich. Was ist die Sphäre des Goldschmieds? I'm baffled by this at the moment. Nichts Wichtiges. Okay. Keine Ahnung. Schon unser Boden, ich weiss nicht, was es Verändert die Anzahl der Fassungen eines Gegenstandes. Ah, alright. Ist gut. Aha, ja, genau. Also alles, was so Sphäre und so ist, immer in die Kiste tun. In die Kiste tun, nicht brauchen. Nicht brauchen. Ah, ja, kannst schon brauchen, aber sorgfältig. Vielleicht mehr zuerst schnell fragen, ob das schlau ist. Jetzt kommen wir zu unserem ersten Boss. Ich weiss, ich wiederhole mich, Judy. Muss ich das Tagebuch nicht lesen? Kannst, aber musst nicht. Also ich bin ja schon ein geschichtsinteressierter Mensch. Mich würde das aber schon noch interessieren, was dort steht. Aber ich merke, man hat gar keine Zeit für das. In Wreck. Wraeclast. But I don't think you'll like it very much. Ich habe keine Ahnung, wo wir wieder durch sind. Können wir nicht irgendwie so Bitte. ein Spürchen langsamer vorgehen? Doch, aber du musst aber sagen, du musst sagen, wenn ihr etwas am machen seid, weil ich möchte das aber gar nicht. Nein, weiterlaufen. Die andere Richtung. Die andere Richtung. Ah, du siehst das so. Also einfach, weißt du, dass immer alle gleichzeitig können Zeug machen. Ich muss nachher rauskillen und so. Links. Ja, dann kann ich jetzt noch einmal schnell schauen. Links. Ja. Weiter durch. Den lasse ich da. Nach der nächsten Tür rechts der Tür. Geradeaus rauf. Rauf, rauf. Nachher links nach der Tür. Rechts nach der Tür. Und du bist bei uns. Ah, sehr schön. Gehen wir weiter? Ja. Also gehen wir Also weiter. jetzt kommt im Fall eh gerade der Boss. Da gibt es noch ein Sicht voll Material zum Looten und nachher können wir schnell so schön. Dann können wir schnell Pause machen. Ja. Also wir können so viel Pause machen, wie die Leute, müssen wir es einfach sagen. Schutzanordnung. Ich wollte wissen, was das ist. Ah. Ich bin da. Das ist immer so Lore, aber... Tötet Brutus. Ja, tötet Das ist der Brutus. Brutus, oberster Kerkmeister. Ja, ist gut, okay. Vielleicht mal 3 drücken. Hey, ah, bleib doch mal da. Ah, du bringst wieder die Dinge da. Ist mir egal. Oh, der Fertig. Mein Mana ist gone. Oh, jetzt muss ich aber aufpassen. Oh. Ups. Der macht aber echt Schaden. Ja. Was echt? Einfach da die... Ah, die huren Scheissdinger, die machen Schaden, ja. Aber die machen auch recht Schaden, weißt du? Ich zeige ihm schon, was durchgeht. Geht ihm so oft in den Arsch rein, der wird nie mehr wollen hocken. Sag dir's. So, hast du gesehen? Rest now, tormented soul. Oh, da hat's aber schön ein paar Sachen. Ein Langschwert. Hat nicht jemand wollen einen Einhänder haben? Aber nicht das Schwert, oder? Ja, ist jetzt nicht so mega cool dabei. Vielleicht die Weste. Wollenschuhe? Nein. Braucht's nicht, oder? Also, gehen wir noch gleich raus. Und da ist jetzt der Porter, dann können wir die Pause machen. Und da hat's wieder einen Brief. Ich glaube. Glaub. Das ist immer gut, wenn man glaubt. Geht ab und da ist der Porter. Da müssen wir ja mit dem Tarklight reden. Ah, okay. Also, ich gehe in die Stadt im Fall. Schon mal gucken, was hier alles los ist. Jetzt werde ich aber zuerst mein Zeugs verkaufen, oder? Kann ich das im Bestell auch verkaufen? Nein. Nessa will eben auch wieder mit mir irgendetwas schwätzen. Ihr könnt einfach privat sagen, nicht und dann später gibt es so einen Punkt, wenn er schon.